Herzlich willkommen zu Baba TV. Wir besuchen jetzt heute jemanden und werden mal gucken, wie er so lebt, was er so tut. Ihr seht ja bereits, ich bin im Wald, also wird spannend. Auf geht's. Hallöchen! Na, was macht ihr denn hier? Moin! Ja, moin. Ja. Na? So, wir sind jetzt hier bei dem Gabor in einem kleinen Reich. Ich habe das gerade schon im Intro verkündet, ne? Ja. Und ja, wie kommst du denn da drauf, dass du hier einfach so dir so einen schönen Wotan-Tempel, kann man das nennen? Nennen wir es einen Götterhain. Ein Götterhain errichtest? Ja, ein Tempel in der Natur, weil wie wir so schön sagen, wir Heiden, unser Tempel ist die Natur. Und so dachte ich mir, ich brauche einen kleinen Rückzugsort, wenn er auch gar nicht allzu fern der Zivilisation ist. Aber hier finde ich eine gewisse Form des Friedens und der Ruhe, die ich sonst eben in den Städten vermisse. Ja, und so ziehe ich mich dann hier an diesen Ort zurück. Und wie ihr sehen könnt, ich habe auch schon zwei Runen errichtet. Zum einen die Tivas-Rune, zum anderen die Urus-Rune. Und die haben natürlich auch eine gewisse Bedeutung. So steht die Tivas-Rune ja auch für den Gott Tyr, den Gott der Germanen. Und er gilt ja als der mutigste der Götter, da er seine Hand dem Fenriswolf geopfert hat, damit man ihn fesseln kann. Und so steht er für Mut. Tivas steht für Mut. Die Rune Urus wird mit dem Auerochsen in Verbindung gebracht, welcher ja für pure Kraft steht. Und so habe ich hier die Mut- und Kraftrune errichtet, die mir selber wiederum eben Mut und Kraft geben, in dieser oft chaotischen Welt zu bestehen. Zu Odin, die einzig Kraft, vor der wir knien. Auch fürcht kein Tod soll er erscheinen. Wir zerschmettern Schloss und Stein, ein Bund, ein Eid, Germanenschwur. Das ist die versteckte Spur, versperrt mit Axt für die Vorfahren. Wiedergeboren als unsere. Das Feuer lodert, die Flammen zum alten Brauch. Ein Feuer brennt, der Himmel geht. Oh, das Licht des Nordens kommt erhebt. Oh, doch aus dem Chaos, aus dem Schnee. Oh,
im Sturm befreit. Für Tür, für Feder, für das alte Licht, bis die Dunkelheit zerbricht. 6 Kilo rohes Fleisch. Und das dann Was dann vorzugsweise? Rind. Eigentlich nur Rind. Jetzt die Leber und die hier zartes Muskelfleisch halt. Ne? Gerne. Am liebsten hole ich mir Roulade persönlich. Du reißt jetzt so immer ab. So, da brauche ich auch keine Schere, nichts Messer. Also das kannst du so chillig abreißen, wenn das so nicht sehnig ist, überhaupt nicht. Roulade ist auch top gut. Oder Ich hatte eben eine interessante Unterredung mit Matthäus, dass er auf rohe Leber umgestiegen ist. Da wollen wir noch mal fragen, wie ihn die rohe Leber so jetzt bekommt. Bizeps ist auf jeden Fall gewachsen und Trizeps. Ja, ich arbeite schwer, verballer viele Kalorien. Beste Nahrung, ja. Was hast du sonst so von roher Leber gespürt? So? Die Leber hat mich auf jeden Fall ziemlich aggressiv gemacht, muss ich sagen. Ich war danach 2 Tage auf jeden Fall immer ganz schön auf Aggro. Hat auch natürlich Vor- und Nachteile. Ne? Ich meine, ich habe eine Tätigkeit, wo ich viel Energie auch rauspulvern kann wieder, ne? Wo ich mir das alles auch wieder rauslassen kann, aber es zog einfach nicht vorbei. Da kam ich nach 12 Stunden Arbeit nach Hause und war immer noch so geladen. Ne? Die Alte im Testo-Ranch verprügelt. Ja, Nein, das nicht. Ja, auch dieser Blutgeschmack. Ja, das war am Anfang ja eher ein Problem, ne? An den Händen auch zu halten und so weiter. Ja. Das stärkt schon so dieses innere Tier, wenn man so will. Oder wir sprachen vorhin über den Berserker-Modus, man kommt auf jeden Fall leichter in den Berserker-Modus mit roher Leber. Also rohem Fleisch allgemein schon, aber die rohe Leber ist nochmal auf jeden Fall ein deutlich gewaltiger Unterschied. Ja. Muss ich sagen. Ja. Ja, und das ist ja auch eine gewisse Wertschätzung von dem Tier. Also es ist ja nicht so wie die ganzen... Guten Abend, liebe Brüder und Schwestern im Geiste. Wir haben uns heute hier am Heiligen Hain, den wir geschaffen haben, im Namen Tivas versammelt und zu Ehren des Gottes der Germanen, Tyr, dem mutigsten, hebe ich den Krug und spreche aus: Tivas, ich erbitte dich um deinen Mut. Führe mich durch die Dunkelheit, führe mich zurück ins Licht. Neben mir die Rune Urus. Urus, die Urkraft. Ich erbete die Urkraft des Auerochsen, uns auf unserem Weg, liebe Brüder und Schwestern im Geiste, zu leiten. Lasst uns gemeinsam heute Abend den Krug heben und den Göttern ein Opfer darbringen. So spreche ich es aus. Ein Schluck für die Götter, ein Schluck für mich. Nun lasst uns diesen Abend gemeinsam ausklingen mit Gesprächen, Geschichten und Gedichten sowie Musik. Lasst uns ganz im Sinne unserer Ahnen, unseres Galgenherzen erblühen. Und so schließe ich dieses kleine Ritual für euch hier ab und bedanke mich dafür, dass die Götter heute Abend anwesend sind und Teil des Ganzen. Heil und Segen. Hallo Matthias, schön, dass du heute dabei bist. Und da frage ich mich natürlich, wie ist es dazu gekommen, dass du hier zu uns gefunden hast? Es war ein langer Weg. Ich bin auf jeden Fall sehr froh, dass ich jetzt hier bin. Ich habe schon sehr viele verschiedene Geisteshaltungen und Weltanschauungen und auch spirituellen Wege beschritten. Angefangen ist es im Christentum. Das wohl ging über Satanismus, es ging über Buddhismus, es ging über
war eigentlich so der Schwerpunkt. Ich habe mich auch mit anderen Religionen beschäftigt. Ich habe mich mit hermetischen Gesetzen auseinandergesetzt. Kann man sagen, du hast eine spirituelle Reise hinter dir? Eine spirituelle Reise hinter mir, ja, tatsächlich. Und ich merke, dass dieser Bezug zu meinem, also diese Reise findet auf jeden Fall Heimat. Hat dich diese Reise ein Stück weit zurück zu den Wurzeln geführt? Genau. Ich habe ich habe keine Verwandten, die mir das irgendwie vorgelebt haben. Ich musste mir das alles selber erarbeiten. Im Gegenteil, waren alle sehr streng religiös und parallel dazu absolut unspirituell. Und ich hab das genau umgedreht in meinem Leben und finde die Wahrheit eigentlich, indem ich viel nach innen gehe. Ja. Und nicht, weiß ich nicht, zum Beispiel in eine Kirche gehe, weil ich möchte, dass meine Nachbarn mich für einen frommen Christ halten oder dass ich 5-mal am Tag nach Osten bete, weil ich die Anerkennung meiner Familie oder meiner Arbeitskollegen oder desgleichen möchte. Sondern ich habe den Kern in mir gesucht und da erkannt, dass ich Licht und Schatten bin und nicht nur Licht, so wie das die ganzen Religionen verlangen quasi von ihren Anhängern, die großen Religionen. Also du hast dich vom Dogmatischen getrennt. Genau, die den inneren Schatten halt komplett ablehnen und sagen, das gehört nicht zum Menschen, wir haben die Ursünde und wir müssen uns läutern und reinigen und so weiter. Also ich werde mich auch läutern, aber in meinem Sinne. Der Schatten ist ein Teil von mir und das wird im germanischen Heidentum auf jeden Fall so gesehen und in meinem Leben hat mir das auch gezeigt. Es gibt viele Irrwege. Gibt es etwas im germanischen Heidentum, das etwas ganz Besonderes in dir auslöst? Zum Beispiel gibt es spezielle Gottheiten oder Wesenheiten, die dich besonders interessieren, denen du dich nahe fühlst? Also ich bin ein Mensch, der sehr viel Wissen ansammeln möchte. Also ich habe auf jeden Fall einen Wotan-Bezug. Wissbegierig wie Wotan selbst. Ich habe einen starken Gerechtigkeitssinn. Ja. Insbesondere auch, wenn ich andere schütze, denen Unrecht widerfährt. Thor, der Schützer der Menschen, des Mittlers. Thor, weil ich auch eher an Tür denke, ja. Der auch den Arm opfert, um auch seine ganze Sippe zu schützen. Ne? Er opfert den Arm, damit es kein anderer machen muss. Ja. Und gleichzeitig könnte man ja auch noch sagen, er zähmt auch das innere Tier. Oder er zähmt das äußere Tier, den Fenriswolf. Ja. Auch, man sagen kann, der Mensch hat ja auch das innere Tier. Ja, richtig. Und oder es gibt auch das Gleichnis von den 2 Wölfen, dem Indianer, wo der zu seinem Vater sagt, ja, ich habe 2 Wölfe in mir und die kämpfen und der wird gewinnen. Und dann sagt der, den du fütterst. Mhm. Und ich finde, der Analogie ist quasi, hat er das Tür sozusagen wie der gute Wolf, insofern, oder die gute Macht. Und der andere ist die zerstörerische Macht. Okay. Und er hat aber am Ende eine Einigung gefunden, sage ich mal. Hast du schon mal darüber nachgedacht, ob es Sinn macht, beide Wölfe zu füttern und ein Gleichgewicht zu führen? Ich führe die zusammen, ich verschmelze die. Also ich für mich will die verschmelzen und werde nicht einen Teil von mir abstoßen, so wie das heutzutage halt in allen Bereichen gemacht wird und auch angeraten wird. Genauso wie auch in den großen Religionen. Ja. Das ist ja genauso. Die verleugnen den Schatten und verstärken den damit eigentlich nur noch unterschwellig. Ich habe auch vorhin schon von dir erfahren, dass du auch eine gewisse Wildheit in dir hast. Ja? Die habe ich auf jeden Fall. Was ich ja gerne auch als das Wesen des Berserkers bezeichne. Wie hast du gelernt, diese Wildheit zu bändigen oder zu kanalisieren? Ich habe viel Sport immer gemacht. Ich lasse der auch freien Lauf, aber eher, wenn ich für mich bin, kann ich das auch mal frei rauslassen. Wenn ich beim Autofahren allein zum Beispiel, da kann ich mir komplett nicht auch hingehen. Ja. Fahre ich halt ein bisschen schneller und bin dann auch in Rage. Und
aber ich bin sehr effektiv. Du versuchst Ich hab es auch nicht zu verdrängen oder zu unterdrücken, sondern du gibst diesem wilden Wesen, das du nun mal in dir hast, auch einen gewissen Raum. Ich genieße das auch, diesen Zustand zu haben. Also Ja. ich finde den Zustand befreiend und auch sehr effektiv. Es ist einfach extrem effektiv. Ja. Man kann halt wunderbar Probleme schnell und effizient lösen. Ja. Wut ist Ein starker Antrieb. Ist ein starker Antrieb. Es hat ein Manko in meinen Augen, man löst manche Probleme zu oberflächlich. Ja. Das ist vielleicht ein Nachteil. Man muss schon wissen, wann man das anwendet und wann nicht. Deswegen dieser Einklang Man zwischen muss dieser den Wildheit Einklang und der finden. Besonnenheit. Genau. Manche Probleme werden zu oberflächlich gelöst in Wut, in meinen Augen. Die sind nicht nachhaltig gelöst, sondern man hat das Problem, die Symptome alle gelöst, schnell in einer Raserei, aber die Wurzel vielleicht noch nicht Ja. erreicht Ja. und vielleicht auch gar keinen Einblick erhalten. Einen Einblick gewinnt man ja eher dann in der Stille, in der Ruhe. Es ist auf jeden Fall schön von dir zu hören, wie du das wahrnimmst und für dich damit umgehst, weil ich denke, viele Menschen haben eben diese Wildheit in sich, dieses Berserkerwesen, wie ich es nenne. Ja. Und wir müssen oder wir dürfen lernen, damit umzugehen, können uns dem stellen und eben unsere Wölfe in Einklang bringen. Ja. Ich habe tatsächlich vorletztes Jahr die Rauhnächte begangen und das war genau mein Thema vom Rauhnachtsritual Nummer 7. Also genau diese Analogie mit den Wölfen auch Ja. lief vor mir ab, von meinem inneren Auge und ich sage, ich mache nicht den schlechten, den bösen Wolf oder den guten Wolf und das Endergebnis war am Ende der bessere Ja. Wolf, der Okay. daraus hervorgeht. Verstehe. Als die Symbiose dieser beiden So wie voran- diese zwei Kräfte ein Resultat Mhm. hervorgebracht haben. Ja, einfach eine Symbiose aus diesen beiden. Die müssen ja symbiotisch zusammenleben. Kann man sagen, dass dein höheres Bewusstsein dieser daraus resultierende Wolf ist? Das wird so sein. Für mich gibt es nichts Schlechtes eigentlich. Aber es ist so, wie die Leute wie man das in sein Leben zieht, sage ich mal. Kann man das Wenn man so leidet, dann hat man was zu lernen. Ja. Und man wird immer wieder mal leiden zwischendurch. Aber dann hat man eine Lektion zu lernen und man wird danach wieder stärker. Und wenn man es durchschritten hat, ist man auch dankbar für das Leid. Denn man ist auf jeden Fall eine stärkere Persönlichkeit geworden. Ja. Oder eine weisere Persönlichkeit. Wer nicht leidet, wird auch nicht erwachsen. Also kann Menschen, man die nicht sagen, leiden, die sind innere Kinder. es gibt nicht das total Schlechte und das total Gute. Auch Opfer von weiß ich nicht. Ich denke ich nehme mal extreme Beispiele. Leute, die Gewalt erfahren. Gewalt. Es ist so, dass in meinen Augen, dass die Hermetik auch, die ziehen das in ihr Leben. Die haben damit ein Thema. Viele könnten sagen, vielleicht. Also es gibt ja verschiedene Strömungen, wie das zustande gekommen ist, aber die ziehen durch ihre Zweifel, ziehen die das in ihr Leben. Aber das wirkt auch sofort. Das Leben zwingt einem ja das Problem auf, damit man es bearbeitet. Ja. Also selbst das kann ein gutes Resultat haben. Das universelle Gesetz der Anziehung. Quasi, ja. Was ich nach außen strahle, ziehe ich wiederum an. Genau. Ja, und wenn jemand Zweifel und Ängste hat, dann wird man auch in schlechte Situationen kommen, die einem Probleme bereiten. Aber das ist ja auch wieder nur so lange schlecht, bis man an sich arbeitet. Ja. Und dann wird es halt wieder zu einer Stärke eventuell sogar. Und das ist doch das Wunderbare daran, dass wir die Möglichkeit und auch die Fähigkeit in uns haben, daran zu arbeiten, Ja. uns zu entwickeln. Ja, ob es jetzt spirituell, seelisch, geistig oder körperlich ist. Es ist das Gesetz der drei Kräfte und ein Resultat. Ja. Sehr interessant. Vielen Dank für deine Offenheit. Ja, gerne. Im Nebel stehen, Schatten still. Er fällt ein Baum, der Frieden will. Die Götter und das Sonnenrot
Anfang.